Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Ok? Und los! Und los! Ah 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 Autour de nous, le monde aurait pu s'écrouler Les yeux cernés des poussières dans les cheveux Au long de mes jambes la caresse du feu Pendant que les chants brûlent J'attends que mes larmes viennent Et qu'en la plaine ondule Que jamais rien ne m'attait Ah, maman, bye, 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 bye Allô, Diane Bye, Martin Guten Tag, Gabriel Salut Sollen wir dich nach Hause bringen oder nicht? Oh, nein, nein, ich kenne den Weg nicht Okay Bye Bye Gaby Martin, bye Bye, bye, Gaby Wollt ihr das Konzert noch machen oder nicht? Ja Hey, aber hallo, ciao, boah, ist doch klar Ist das wahr, er macht die Show mit uns? Aber ja Dann hat er nicht mal geübt Eins, zwei, drei, vier Bye, Martin Tag, Gabriel Salut Bye Bye Ich möchte euch meine Töchter vorstellen Das ist Sophie Und das Gabriel Gut, ich lade sehr abgurten Das ist doch ihr Mann, der Indien lehrt, oder? Und mein Liebster ist am anderen Ende der Welt Es liegt doch einfach zu ihm hin Es ist kompliziert Kompliziert ist es nicht Du hast ein Flugticket Stell dir vor, Gabi ist verliebt Sie hat einen Freund Mit Küssen und so Meinst du, sie haben sich angefasst? Gabriel, hast du Martins Penis berührt? Nein, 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 seinen Penis habe ich nicht berührt Keine Berührung Okay, sie will ihre Selbstständigkeit beweisen Ich will auch in einer eigenen Wohnung leben So wie du Über mein Leben entscheiden Wie du einfach normal sein wie du Meine eigene Wohnung Das ist nicht realistisch Na, Laura, hast du sie gut aufgehoben? Ja, das fordert dich nicht zu sehr Ich bitte? Gabriel, Marta Na nü, sag's nicht meiner Mama, okay? Ich muss die Verantwortlichen unterrichten Marta ist jederzeit im Wohnheim willkommen Das geht mir etwas zu schnell Dann war's vielleicht an der Zeit Du vermängst dir etwas Du weißt, dass es für Menschen wie sie nicht dasselbe ist Ich kann es nicht sagen, ich bitte einen Zettelbevall Ich kann es nicht verstehen, ich bitte einen Zettelbevall Ich kann es nicht nur in einem neuen Zettelbevall Du weinst immer wieder. Oh, ich auch.